wolltest du mit ihm? Ich hab den nur geholt, weil er war der Einzige war, der nicht geisteskrank fett ist hier in der Runde. Einige fetten Schnarchen. Was den Quotenzwerg hast du ihn mit reingenommen? Nein, wie alle anderen hier auf der Tour sind fett und schnarchen. Da dachte ich bin schlau und nur Ronny. Ich schnarche nicht. Ey, du schnarchst, dieser Ronny. Du schnarchst nicht. Echt jetzt? Ja, die geht auf die Seite. Das ist noch gar nichts. Warte mal, bis ich anfange.